Pass auf, er sagt in die Ruine. Pass auf, spring mol durch. So, ich schätz mol, da unten werd sich untotes Gesindel herumtreiben. Ja, schau des an. Du hast recht gehabt. Tempelwächter, her damit. Die rauschenden Pfeifen. Wird das. Die morschen Knochen machen das nimmer mit. Ja, pass auf, ich kann zur Abwechslung Stahlbahn. Und da gibt's dann Klinge des Schwertmagiers. Mit Schaden 36. Pass auf, Heiltränke. Gegrilltes Fleisch. Da mach ich mol, mach ich sie. Hammer ja genug. Ein Fleischragout. Zartes Fleisch und Thymian. Für die kleine Notheilung. Wird das. Ein Schmortopf. Und gegrilltes Wild. Wird das. Du, wart einmal. Elixier des Kriegers. Wird das. Hol durchgehaut. Heiltrank. Herr Wächter. Weg mit dem. Aber hallo. Wächtertechnisch wird da ganz schön was geboten. Au. So, was haben wir da für Suppenschüsseln? In den Schädel, ist der bescheuert? Schau dir das an. Davon krieg ich grad Kopfweh. Pass auf, eine Bedeutung hat das nicht, oder? Außer das leicht. Hör auf mit Gebrüll. Der untote Priester gibt doch Ruhe. Aha. Der Golem aus Stein. Jawohl. Geht durch Mark und Bein. Der Stromstoß. Hat ruhig blären. Der hat das hinter sich. Au, oder wie? Aha. Eine rauf, runter, Freunde, so, oder? Geht schon mal. Freunde, diesmal geht nach hinten los. Scheiße. Oh Gott. Bin ich gleich platt. Oida, grad noch, gell? Ja, dieser Schweinepriester da. Verabschiedet. Ja, bin ich relativ knapp bei Kasse, gell? Wo die Heiltränke angeht. Ah, da warten auch noch schön die Deppen. Diener des Gruftfürsten. Gleich ausgedient. Pass auf. Dem sein Dienstzeit is abgelaufen. Ja gut, hätt ein bissel Gold dabei, aber es bringt eh nix. Ich mein, ich kann mir ja nix. Komm zu Papi. Der steht ums Eck. Also, so blöd is er net. So, mal her von hinten. Alter. So, das is der Beinlose. Dem haben sie zu Lebzeiten schon das Bein abgetrennt. Erhebet euch! Hey, da hinten stehen sie auch noch. Rudelweise. Freunde, mangelt an Mana. Her mit der Power. Er hinter mir? So, mei Priester, do sin mer. So, was spricht denn jetzt? Alle weggeholzt? Noch net ganz. Du, wart emal. Do drüben dät was liege. Bin ich do schun vorbeikomme? Net, oder? Schwert, Katapulten. Moment, ihr Diener der Hölle. Weg mit der Ruhm. Ja, pass auf, do hinten sitzen se, gell? Wart ihr alle brav? Der Nick. Der braucht e Bua. Aber schätzen die kann ich, gell? Rein gar nix. Scheiße, do is zu. So ein Zufall. Fragt sich grad, wo der Schlüssel is. Aha, die Herren Steingolem. Okay, ja. Au, ja, so mal. Schmeiß mir die Stoaner. Ah, do hinten stehen se aa noch, gell? Da dürfte dann in der Regel der nächste Aufstieg gleich wieder drin sein. So, des war der Tempelwächter. So, der Weg is frei. Zumindest auf der annern Seite.